Liebe Freunde der Staatsoper, Winterzeit ist Zauberflötenzeit. Wir befinden uns hier mitten im Bühnenbild der Zauberflöte. Diese tausenden von LEDs helfen die Oper aller Opern zu erzählen. Wir spielen aber im Dezember nicht nur Zauberflöte, wir spielen auch Bohème, wir spielen auch Hänsel und Gretel wie jedes Jahr. Und nach Weihnachten gehen wir beschwingt auf Silvester zu mit Jacques Offenbachs La Belle L'Ele. Und nicht vergessen, ab 1. Dezember jeden Tag der Adventskalender. Besuchen Sie uns!